so leute weiter geht's mit gta 5 ich mache heute wieder die flugschule den zweiten teil der flugschule bisschen rumfliegen mal schauen ich glaube es kommen noch umschrauber fliegen schrauber und fallschirmspringen oder solches zeugs glaube ich mal schauen als nächstes kommt aufsetzen okay dann den flieger auf einer brücke ok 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 Nein, ich habe L1 auszusehen gedrückt, nochmal geht wieder super los so turdisch okay, do you see your checkpoint marked on the radar? you're gonna practice an emergency landing on that bridge, straight ahead slow your approach as you descend onto the road if you touch down smoothly, your plane is gonna stop pretty fast that was an excellent oh, it's done okay looping the inside loop can be a little disoriented so we'll see how you do under pressure make sure you start this stunt from a completely level position it's also important to remember to pull your stick back as straight as you can so you don't get thrown into a spiral hmmm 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 ah before you attempt an inside loop and then pull back hard on the plate stick okay perform an inside loop so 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 another so now now we're talking you're doing good so far I think we can squeeze in one more stunt we'll combine the inside loop with the barrel roll to perform a pickle off the top Was ist das? Das ist das Pisch! Ihr egal, habt ihr auch bestanden, ey. Naja, Bronze, scheiß drauf. Bestanden ist bestanden, ne? Das sagen immer die Noops. Wie ich es bin. So, folge mit dem Heli, kommt einen Kurs zu der Stadt und landet ihn am Flughafen. Okay. Bin ich überhaupt schon mal mit dem Helikopter geflogen? Ich bin jetzt gar nicht so gut. Blablabla. Ich kann nur schon sagen, wie ich fliegen muss. Aber ich. Und erinnere mich, ich schaue für manöverabilität, aber auch speed. Du machst dein eigenes Kurs jetzt? Okay. Alter, bist du einfach bei dir nicht? Nochmal Strafraum, da auch umwandeln. Du bist großartig, da auch umwandeln. Na ja, jetzt geht's langsam. Auf die Straßenbeleuchtung. Ach, Leute, ihr seid so nett zu mir. Puh, das war eng, das war eng. Nicht so weit rüber. Nee, nee, nee. Alter. So. So. Dann gehen wir, guys. doch zu weit oben gewesen Nein Ah, nein, die Zeitfuhr war unüberschritten, oh, fuck. Oh, nochmal die ganze Scheiße fliegen, ich krieg die Kräse. Doll. Doll. You've got this. You're looking great out there. Is he going to do it? You're looking good. You're going to miss. We're going to miss. Look, it's solid. Ah, that was no man of a problem. I think we did. Shit. Oh mein Gott. You're heading into the city now. Watch out for streetlights and buildings. What's all? Awesome! Very nice! You're looking good! You're looking good at the city now. I'm getting the water off. Come get gas! Scheiße. Ohne einfach 20 Sekunden und noch Zeit. Oh, Gott, so geschafft, ey, meine Fresse. Hubschrauber fliegen, bleh. Oh, die Zeit drin, auch noch das. Dann machen wir noch das. So schnell wie möglich durch die Stadt. Nach Geschwindigkeit, nöt. Naja, schauen wir mal. Würde der Kaiser sagen. Schauen Sie, das course ist all about speed. To maximise acceleration, keep the nose of the helicopter tipped. Just bear in mind that you're also losing altitude when the nose is pointed down. Good work so far. Keep her at full speed. Nein, das ist gut von da her. Keep it up! Nicely done! That's it! You are blazing now! Komm. Very nice! Ah, komm, das war so knapp, ey. Ich muss dort nicht durchfliegen, oder? Ich muss dort nicht durchfliegen, oder? Ich muss dort nicht durchfliegen, oder? Scheint nicht, egal. Scheiße, oh nein, ich bin kaputt. Ich glaube, das wird nichts. Alter, komm. Oh, so viel wird auch nicht mehr verpassen. Alter, Scheiße. Alter, durch die Brücken durch wie, ey. Ist doch Shit. Dann nochmal den... Remember, das Course ist all about speed. And to maximize acceleration, keep the nose of the helicopter tipped. Just bear in mind that you're also losing altitude when the nose is pointed down. Good work so far! Keep her at full speed! You're looking great out there! Sooo, jetzt sieht's erstmal noch ganz gut aus. That's it! You are blazing now! Swing and a miss! Fuck. That's it! Now I'm going to get the thing in. You've got this! Very good, very good. No! Ah, fuck! I left that thing out, man. To be sure. Ah, it's to be crazy. Just bear in mind that you're also losing altitude when the nose is pointed down. Good work so far! Keep her at full speed! Awesome! Awesome! Nice! Nice! Really done! Nice! Gonna and sleep sill and beat us up. Nice! That's it! You are blazing now! So... Gut Job! Sehr gut! Scheiß drauf. So, jetzt aber. Jetzt muss der Rest funktionieren. Ah, das Landen, ey. Oh ja, ging doch. Grazie. Das Schlimme. Wären können. Ausgehen können. Gut. Fallschirmspringen aus Großheir und Putra-Renn statt zu anderen Ziel zu landen. 3, 10, 20? Also Fallschirmspringen habe ich jetzt wirklich noch nie gemacht. Oh, if you aren't afraid of heights. Aim for the target and deploy your parachute when you start getting close to the ground. So, wo ist mein Ziel? Ja? Ja? Die Glocke ist es schon immer wieder. Ja? Ok Oh Gott Sie ist doch viel zu weit weg Ich habe mich doch nie Geil Warten Boom, hat er geschossen Also nochmal die ganze Schose Damn, damn, damn Oh, if you aren't afraid of heights Aim for the target and deploy your parachute when you start getting close to the ground So, ich meine es hier hinten oder Das wird dann Oh ja Das wird doch wieder nix. Ach Leute, das ist doch langweilig. Ach, das ist sicher, ich sehe es. oh ja Silber, ok. 7,49. Ich bringe das große Höhe und versuche auf eines. Es bringt auf einem sich bewegenden Ziel zu landen. Oh Gott. Da bin ich ja gespannt, wie viel Versuche ich da brauche. Scheiße. Gehe deinen Zeit, mit dem Parachute. Es ist besser, dass du schnellstabend bist, als schnellstabend bist. Es wird dir mehr Zeit, um den Target zu verraten, und versuchen, die Geschwindigkeit zu verabschieden. Okay, hier ist es... So jetzt muss ich gehen Genau, das einholen. Scheiße, meine Kurve fliegen. Oh Scheiße, komm, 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 komm. Ich brauche ein bisschen mehr Abstand Ich brauche ein bisschen, aber ich brauche ein bisschen, aber ich brauche Okay, nochmal eine Runde. Boah, fuck. Ich sehe das bestanden. Eigentlich wollte ich so nicht landen, und zwar sogar Silber, unglaublich.